Capital hat ein neues Musikvideo zu dem Track Rolex rausgebracht. Das Ganze auf YouTube hochgeladen. Wie gesagt, das Album CB6 ist jetzt offiziell auf Spotify und so erhältlich zum Streamen. Für alle, die das Album schon vorher hatten, streamt es trotzdem tot auf Spotify. Der Junge hat es auf jeden Fall verdient. Wie gesagt, ich hatte das Album ja auch schon davor. Der Track an sich ist jetzt für mich nichts Neues, aber wir schauen mal, wie das Musikvideo geworden ist. Und dann würde ich sagen, let's go. Also wer den Track auch schon vorher hatte, schreibt es mal in die Kommentare. Aber streamt das ganze Album auf jeden Fall, auch auf Spotify. Wie gesagt, unterstützt den jungen Mann, der hat es auf jeden Fall verdient. Geile Effekte auf jeden Fall. Und die geilen Gucci-Treter. Ich glaube, die kosten ungefähr 500 Euro. Die finde ich übel geil. Und was ich jetzt gerade auch sehe, ich glaube, das ist gar keine Rolex, die er in dem Song Rolex trägt. Das ist eine Hublot oder so, aber ich bin mir da jetzt nicht so sicher. Ich bin da nicht so der Experte drin, aber ich glaube, das ist keine Rolex. Ich glaube, das ist eine Hublot. Geile Effekte auf jeden Fall, dass sie hier auf jeden Fall mit den Farben spielen beim Nike-Anzug, jetzt gerade das Lenkrad, ist auf jeden Fall geil bearbeitet. Warte mal kurz. Für alle, die sich mit Uhren auskennen, ihr könnt mal in die Kommentare schreiben, was das für eine Uhr ist. Ich glaube, das ist eine Hublot, aber ich mag mich da jetzt nicht zu weit aus dem Fenster lehnen. Auch geiler Effekt. Das Rolex-Zeichen in der Sonnenbrille. Ups. Also der Track ist auf jeden Fall geil bearbeitet worden. Hier auch wieder geile Effekte. Also der Song ist auf jeden Fall geil bearbeitet. Das Video ist echt gut gemacht. Das Video zu Sherry Lady fand ich auf jeden Fall nicht so gut. War relativ einfallslos, finde ich. Auf jeden Fall auch richtig geile Kombi hier, Summer Jam, Casey und Capital. Brrr. Hier auch geile Moves. Ich feiere das, wenn die Videos so bearbeitet sind. Ich mag das. Kommt irgendwie geil rüber. Auch sehr geil, dass Capital Bra die Hook singt und Summer Jam und Casey ihre Rap-Parts. Feiere ich auf jeden Fall, das passt so echt gut zusammen. Geil, zu heftig auf jeden Fall. Und Summer Jam liefert hier natürlich auch wie immer brutal ab. Feiere ich auf jeden Fall, der Track ist richtig, richtig gelungen. Der Song gefällt mir nach, so sollte es sein, eigentlich am besten. Die zwei Tracks sind richtig geil geworden. Die Stimmung zwischen den drei stimmt auch. Ich denke, die vertragen sich richtig gut. Deswegen machen sie auch mehrere Tracks zusammen. Stuttgart lebt. Also, ich denke, das war's mit dem Track. Ist auf jeden Fall übel geil. Diesmal haben sie sich wieder ein bisschen mehr bemüht, hier ein gutes Video hinzubrettern. Feiere ich auf jeden Fall. Sherry Lady hat natürlich auch nicht zum Album gehört. War eher so ein spontaner Track. Generell feiere ich aber so gut bearbeitete Videos hier mit dem Vor- und Zurückspulen
oder mit so Effekten, wo sie auch mit den Farben spielen, feiere ich übertrieben. Also, wie gesagt, geiler Track, check das Album ab und in diesem Sinne, Peace!